Namaskar, ich bin Shiv. Wir machen jetzt Yoga zusammen. Man sitzt in Swastikasana, die Beine gekreuzt, ganz gerade sitzen, die Arme nach hinten, 8 Finger nach vorne, Daumen nach hinten und verlängern die Wirbelsäule. Das Brustbein ist raus, Schulterblätter nach hinten, Augenscheiben geradeaus. Die beiden Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Langsam die Augen zumachen. Die Haut vom Gesicht entspannen. Wir singen Patanjali Gebet. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राणजलिरान्तोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारणं सहस्रशीर्षं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं हरि ओम. Kopf nach vorne beugen. Kopf nach oben. Langsam die Augen aufmachen. Hochkommen. Das erste Asana ist Utthit Parshvkonasana. Utthit heißt strecken, Parshv ist seitlich. In Tadasana stehen, ganz gerade, Kniescheibe nach oben ziehen, Schulterblätter nach hinten, Brustbein nach vorne. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Arme öffnen beim Einatmen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Linken Fuß nach innen. Tief einatmen. Beim Ausatmen rechte Kniekehle beugen. Beugen, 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 beugen. So beugen, dass das rechte Knie genau über die rechte Ferse kommt. Und der Oberschenkel genau parallel zu dem Boden ist. Einatmen und seitlich runtergehen und die rechte Hand auf den Boden legen. Linke Kniescheibe nach oben ziehen, linken Oberschenkel auch festmachen. Dann langsam den linken Arm über das linke Ohr und ziehen. Ziehen. Und linke Knöchel bis zum linken mittleren Finger in einer Linie ziehen. Und dann nach oben schauen. Kopf zur Mitte und dann wieder hoch. Und beide Füße parallel zueinander. Jetzt machen wir auch die andere Seite von hier. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Rechten Fuß nach innen. Beim Einatmen die Arme öffnen. Verlängern die Arme richtig. Und jetzt beim Ausatmen linke Kniekehle beugen, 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 beugen. Und rechte Knie, linke Knie über die linke Ferse legen.
Der Brustkorb muss parallel zur gegenüber stehenden Wand bleiben. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen, rechten Oberschenkel fest, linken Arm verlängern und dann auf den Boden legen und rechten Arm über das rechte Ohr und ziehen. Alles sie öffnen und dann den rechten Arm schauen. Ausatmen, einatmen, beide Füße parallel zueinander, in Tadasana kommen, ganz gerade. Das nächste Asana ist Parshva Uttanasana. Parshva heißt seitlich, Ut ist intensiv, Tan heißt ziehen. Asana ist die Stellung. In Tadasana stehen, ganz gerade, und die Hände in Paschim Namaskar, die Hände zusammen nach hinten. Und jetzt die Beine öffnen, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen und linken Fuß nach innen, Oberkörper auch komplett drehen. Und richtig die Wirbelsäule verlängern, Kopf nach oben und jetzt wir beugen nach vorne. Langsam, langsam runtergehen, runtergehen, runtergehen und dann den Kopf zu Knie bringen und dann wieder hoch. Und jetzt kommen in der Mitte und jetzt linken Fuß 90 Grad drehen, rechten Fuß auf nach innen und komplett drehen, die Wirbelsäule verlängern und dann nach vorne beugen, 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 beugen. Und dann wieder nach oben. Wirbelsäule, Brustbein rausbringen und wieder in Tadasana kommen. Ganz gerade stehen. Next, das sind zwei Asanas, die kombinieren wir. Einmal ist Adho Mukh Virasana. Adho ist nach vorne, Mukh ist das Gesicht und Vir ist der Held. Und das zweite Asana ist Urdhva Mukh Svanasana. Urdhva ist nach oben, aufwärts, Mukh ist das Gesicht und Schwan ist der Hund. Wie macht man? Man sitzt erstmal in Virasana, ganz gerade sitzen und dann Adho Mukh, die Wirbelsäule verlängern, Adho Mukh Virasana. Hier gehen aber die Hände nach vorne, die Arme. Das ist Adho Mukh Virasana. Und von hier machen wir jetzt Urdhva Mukh Svanasana. Und dann wieder in Adho Mukh Virasana. Und das kann man auch mit Schnelligkeit machen, mit Kombination Adho Mukh Virasana und dann Urdhva Mukh Svanasana. Adho Mukh Virasana, Urdhva Mukh Svanasana, Adho Mukh Virasana, Urdhva Mukh Svanasana, Adho Mukh Virasana, Urdhva Mukh Svanasana, Adho Mukh Virasana, Urdhva Mukh Svanasana und zurück in Adho Mukh Virasana, da kurz liegen bleiben. Und dann langsam, langsam in Virasana sitzen. Das nächste Asana ist Dhanurasana. Dhanur bedeutet Bogen. Man liegt hier auf dem Bauch liegen. Und hier werden die Beine und Oberkörper hoch gemacht, dass die Rippen nicht den Boden berühren, dass man nur auf dem Bauch liegt. Knie beugen und mit den Händen die Knöchel von dem Bein anfassen, von den Füßen und dann den Kopf hochheben. Und nach oben schauen.
und Parshvanurasana. Rechten Seite drehen. Und dann in die Mitte kommen, dann linke Seite drehen. Nochmal in der Mitte. Wieder hochheben. Und runter. Körper komplett entspannen. Danach kann man kurz in Adho Mukha Virasana liegen. Die Hände nach hinten. Und dann in Virasana sitzen. Nächste Asana ist Ushtra Asana. Ushtra bedeutet Kamel. Man sitzt, geht auf die Schienbein, Füße sind zusammen, Oberkörper und die Beine sind ganz gerade stehen und dann die Pobacken, die Hände kommen da und dann drücken mit den Händen und nach hinten zurückgehen. Kopf nach hinten. Dann langsam gerade hochkommen und in Virasana sitzen. Das nächste Asana ist Ek Pad Urdhva Dhanurasana. Ek ist 1, Pad ist das Bein, Dhanur ist Bogen, Urdhva ist nach oben. Auf dem Rücken liegen und dann die Knie beugen und den Körper hochheben. Das nächste Asana ist Ubhay Pad Angushtasana. Ubhay bedeutet beide. Pad Angusht heißt die Zehen von den Füßen. Und dann Knie beugen, mit den beiden Fingern großen Zeh anfassen und dann langsam die Beine nach oben. Und langsam die Beine runterbringen. Und wieder hin. Dann lassen sitzen. Nächste Asana ist Bhuj Pidasana. Bhuja ist der Arm. In Tadasana stehen und Pida heißt drücken. Hier werden die Arme mit den Beinen gedrückt. Beide Füße auseinander und dann die Hände einfach so runternehmen und seitlich legen hier so. Und dann den Körper hochheben, rechten Fuß nach vorne und linken Fuß nach hinten und dann vorne schauen.
locker. Und jetzt machen wir genau andere Seite. Dann linken Fuß nach vorne und dann den Körper hochheben. Und dann wieder auseinander und hochkommen. In Tadasana. Das nächste Asana ist Bakasana. Baka ist kranisch. Man sitzt wie in Mala Asana so ungefähr, so, aber dann die Arme hier da hinten im Schienbein bringen und dann den Körper, das Gewicht auf die Hände. Und runter und hochkommen. Das nächste Asana ist Salam Shirshasana Dvaya. Salam heißt Unterstützung. Hier nehmen wir die Unterstützung von den Händen. Shirsh ist der Kopf. Asana ist die Stellung. Dvaya ist 2. Diese Stellung muss man beherrschen, wenn man die fortgeschrittene Asanas machen möchte. Die Hände auf dem Boden, genau, und der Kopf jetzt auf den Boden legen und jetzt langsam versuchen, den Oberkörper gerade machen und dann mit dem Schwung bisschen ein Bein nach hoch, genau, das zweite auch, Oberkörper anspannen, Beine auch anspannen. Und langsam dann runtergehen. Und in Adho Mukha Virasana liegen. Genau. So immer nach den umgekehrten Haltungen, immer in Adho Mukha Virasana liegen. Hochkommen, in Virasana sitzen. Jetzt kommen die 2 fortgeschrittene Asanas. Und deswegen muss man auch Salam Shirshasana Dvaya beherrschen. Und danach kann man diese fortgeschrittene Asanas machen. So, Ek Pad Bakasana. Ek ist 1, Pad ist Bein, Vak ist kranisch. Und wieder zurück. Urdhva ist nach oben aufwärts. Ukta ist der Hahn. Und wieder runter. Das nächste Asana ist Garbha Pinda. Garbh ist Schoß, Pinda ist Embryo. In Dandasana sitzen. In Lotus gehen erstmal. Erstmal rechte Bein, dann das linke Bein. Und dann rechten Arm da rein. Dann linken Arm auch dadurch. Und die beiden Hände in Namaskar-Stellung.
Das nächste Asana ist Mrityasana 2. Man sitzt auf dem Dandasana. Rechte Ferse zu dem Bauchnabel bringen und runter. Linke Knie beugen und die Ferse zu dem Pobacke bringen. Einatmen, ausatmen, rechte Seite richtig drehen. Über die rechte Schulter schauen, die Wirbelsäule verlängern und drehen. Und jetzt wieder zurückkommen. Einatmen, linken Arm nach oben. Und jetzt den linken Arm richtig um das linke Bein wickeln. Und dann nach hinten anfassen und Wirbelsäule verlängern. Und dann Kinn zu dem Knie bringen. Wirbelsäule verlängern. Ausatmen, linken Arm nach oben. Einatmen, rechte Hand auf dem rechten Knie. Tief einatmen, ausatmen, linken Arm runter. Wieder in Dandasana kommen. Jetzt linke Ferse zu dem Bauchnabel bringen. Rechte Knie beugen. Und die rechte Ferse zu dem Pobacke bringen. Rechten Arm nach oben und jetzt drehen. Drehen, nochmal mehr drehen, die Wirbelsäule verlängern und nochmal drehen. Und wieder zurück. Tief einatmen und jetzt drehen und so machen, dass den rechten Arm komplett um das rechte Bein wickeln. Und Wirbelsäule verlängern und dann Kinn zu dem linken Knie bringen. Wieder hochkommen und locker lassen. Beide Beine gerade in Dandasana. Und das nächste Asana ist Shavasana. So sitzen, Knie gebeugt und jetzt langsam mit der Unterstützung von Ellbogen runtergehen und auf dem Rücken liegen. Die beiden Füße, großen Zeh sind zusammen. Großen Zeh und Nase ist eine Linie, das ist wie ein Blatt in zwei Teilen geteilt ist. Füße auseinander. Arme liegen neben dem Körper, die Handflächen gucken die Decke und bisschen zur Erde. Den ganzen Körper komplett entspannen, von Füßen anfangen bis zum Kopf. Die Füße, die Waden, die Knie, die Kniekehlen und die Oberschenkel entspannen. Der Bauch, Brustkorb und die Wirbelsäule auch entspannen. Hals und Nacken auch entspannen. Die Arme, die Finger und ganz am Ende die Haut vom Gesicht auch entspannen. Unterkiefer locker. Lippen kleben, nicht kleben miteinander. So 2, 5 oder bis 10 Minuten liegen bleiben und regenerieren. Knie beugen, rechten Seite drehen und rechten Seite kurz liegen bleiben. Rechten Bein ist gerade, linke Bein ist gebeugt. Der Kopf liegt auf dem rechten Arm.
So kann man auch 1-2 Minuten liegen bleiben. Langsam mit der Unterstützung von linker Hand hochkommen und in Swastikasana sitzen. Die Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Die Augen zu. Wir singen Shanti Part. Shanti, Shanti, Shanti.